du musst eng Brand aufbauen. Du musst dich von Anfang an vermarkten. Und du musst aufhängen von kleinem Mund an dem Sinn, dass du irgendwo ein Publikum aufbaust, von Leuten, die dich kennen und was du musst, die mit dir zusammen groß gehen. Willkommen beim 3FM Elevator Pitch. Das ist ein Emil. Und ich bin der Fabian. Und heute tun wir egal auf Besuch von den wenigen Lützebäuer, die für einen Oscar nominiert waren schon. Wen haben wir dann da, Fabian? Der Jerry Frank, Produzent vom Oscar-nominierten Dokumentär Ciao Beyond the Lines. Hier hat auch schon ein gut 15, 16 Jahre oder mehr hier in Amerika in NRW, wo du gefangen als Steadicam-Operator. Ich schätze mal darüber. Wie angefangen mit seiner Frau zu schaffen, die als Regisseurin in NRW ist und hier produziert für sie. Dann erzählt uns, wie er bei seinem Dokumentär Regie gefordert hat über Lambic Bier. Kann auch sein, dass er noch ein bisschen von etwas Mattbrust tut, weil er noch hört während dem Podcast. And without further ado, hier ist dann Jerry Frank. Okay. Pap. Sie bin nicht ganz spektakulär, aber besser wie hier alles spritzen. Man kann auf den Balkon gehen, um zu sabrieren. Ja, hat auch im Moment gedurcht. Du hast, also ich bin null Spezialist an Wegglas, das ist Glas ist. Das tut gesagt mega cool aus mit dem dort Glas. Bier als ein Wegglas zu trinken, das tut direkt schon ein ganz anderes Niveau. Ja, das gedurcht dafür. Mir und Haut hier bei ist der Jerry Frank. Salut Jerry. Salut. Du warst auch ein Teil von einer Hollywood-Series, wo wir mit Leuten schwätzen, die auf dieser Seite von der Welt wohnen oder schaffen. Aber wir fanden viel über dich, werden wir natürlich schwätzen und gucken, was du musst. Du musst viel verschiedene Sachen. Beim Studieren hast du Steadicam gemacht, du warst 100er Kamera mehr auf der Seite, Operating-Seite. Du hast Regie gefordert bei Dokumentären, du warst ein Produzent, natürlich. Das raussticht als allem von einem Oscar nominierten Dokumentarfilm, aber auch von einem anderen Dokumentarfilm, der lo am Moment auf Amazon, an Apple TV, an Foto Europäer und sonst noch können gucken, zu gesehen hast. Und ja, mir freuen uns, dass du hier bist. Ja, merci. Das flott. Du holst uns, also wir schwätzen da nur über den Lambic Bier, weil das ja dein Dokumentarfilm geht über den Lambic Bier. Und du hast uns eine Flasche Mattbrust. Was ist das, Mili? Das ist ein Gös von Tilka. Tilka, ja. Das wir haben den Dokumentärfilm zusammen geguckt und es wurde Gös, also es ist sicher hängen geblieben. Es war die Media nicht die nächste Idee nach das öftere gesagt. Ja, wie wenn man ungefähr 4 Uhr fänken, mir habe bestimmt schon darüber geschaut, aber ich weiß selber nicht, wie du zu Los Angeles gelandet bist. Hauptsächlich, weil es nicht direkt angefangen hast als Produzent oder Regisseur, mit 4 Kameramann hast du ja auch Locaten zu Lützburg, sind schwerste zu Lützburg schon mal verschiedene Leute, die wir auch schon als Gast hier am Podcast hatten, geschafft. Wie hat das bei dir angefangen? Ich bin in 2007 nach LA geplant, weil ich wollte an die Filmschule kommen. Ich hatte am Anfang 4 Runden kurz während einer Woche war ich auf der IAD-Mengen Schichte. Hast du Louvain-la-Neuve. Louvain. Während einer Woche. Also, am nächsten Tag und ich direkt schon gesagt, nee. Ich muss auf LA gehen, weil es war mir einfach zu klein, es war mir einfach zu viel so angeboxt, weißt du, es war nicht groß genug, es war nicht genug, weißt du, ich bin auf Hollywood-Filme abgewöhnt, ich bin schon europäische Kino wirklich recht mich spät entdeckt, wie ich in Amerika war. Weil gesagt hast, du bist was du vermisst. Wenn du nicht mit Hollywood-Filmen zu tun hast. Aber dafür, ich bin nach Berlin gekommen für eine Filmschule und schon während der Zeit angefangen, Kamera zu machen. Camera Operator, nicht DP. Das hat mich nie interessiert, für DP zu sein. Weil das war eine Kreativposition, wo ich wirklich konnte viel dabei sein, für einen Akteur, für einen Realisateur, am DP, um zusammen zu schaffen und eben Kamera umzuhalten und die zu feiern. Und das hat mich dann eben kurz drauf an Steadicam gebracht, weil wir hatten eine alte Steadicam an der Filmschule. Dann habe ich ein paar Workshops mit denen geholt und habe ich nach einem Jahr mein selber ein Equipment gekauft. Und ja, und dann habe ich angefangen, weil ich den war an der Filmschule, den die Steadicam gemacht hat, aber ich habe eine Studentenfirma geschafft. Ich glaube, Steadicam ist ja so etwas, auch heute noch, alle Familie brauchen. Du gehst zu LA, gehst dann 4-5 Nimm oder so, mit denen die Leute wollen schaffen. Es gibt dann natürlich viel mehr. Das ist irgendwie, das ist immer so eine Position, wo auch alle Menschen Präferenzen haben. Es gibt Steadicam-Leute, wo ich fand, dass du einen super Job machen, sind ein DP oder Regisseur, das war gut nicht Menge, das nächste muss ein anderes sein oder umgedreht. Das ist wirklich eine Sache von Präferenz.
Ja. muss man erklären wat Steadicamers vielleicht ja an engem Satz ich mein, das ist aber just allgemeine eben, Begriff zu. eng Art Equipement das Kamera und den Körper festgemacht hast dass du kennst du mat laufen Ohne das Bild ohne wackelt. das Bild wackelt das riese Skill ich mein, du musst körperlich extrem fit dafür sie was Ja. natürlich Stunde lang das Equipement mat dreis aneben noch gut an hun gut kadrieren all die Sachen von eng Tanz ne du musst ball wie Ballet-Dancer musste dat die ganze Ja. Zeit am Equiliber halen an dat fielen an mat der Bewegung am Flow mat goen Und Ja, das ist auch, genau. wann Ton abgeholget also du wirklich du was nicht bewegt eventuell ja aus Das ist Schauspieler kein, du Schwung warst hier, wirklich Comedy so, Man. du trippelst op ze bespitzen bisschen ja also wie schon gefangen waren net so viel Leute als Well die gemacht los sind hunderte von Leute Et dauert eng Zeit bis das so gut pass dauert eng Zeit bis das so eng Niveau pass wo du kannst op eng Produktion go an egal wetten so dich frohen dass der kannst exekutieren mir immer so noch 5-6 Jahre fängt dat so kannst op den Niveau der Tisch 5 Jahre wo du wirklich viel Jobbe muss du nach viel Fehler vielleicht muss der Tisch du warst vielleicht op mit kleine Produktionen dabei Studentenfirma und so weiter wo du mega Layers an das eben eine Skill den du Layers mal machen das ist nicht theoretisch und das Übung an ja schon etwa an 10 Jahre gemacht sind du durch an Union kom Local 600 etwa flott weil ich sind ganz Kontakt kommen mit ganz vielen große Schauspieler an Realisateuren und so. Hab sich ganz viel interessant Schauspieler wusste das nie Achse has mir weil sie eben Steadicam den Tag gebraucht und hast was eine Spezialität die da gerufen dann sind nicht viel die da gemacht und dann hast du für dich kommen und du kannst mal am Nutzen und die Schauspieler run Ja. verkehrperlich Ja. die nach mir Das ganz intim. den Mikro verpascht Ja. Kleider also das ja das ganz intim an auch von net Steadicam auch so ein Handheld also da besonders das pass oft beim Schauspieler ist eine Koordination wusste ausmös und du leerst mit denen zu kommunizieren an verschiedene Leute das mega wie sind hat intimidating weil dat sie so leid wusste Filmer gesehen hue sondern hast bisschen Angst mit denen zu schwätzen was du mengst das wäre so super leid Ja. sie leid wie du an nicht das schüßt durch als Medien gesehen man die so als Halfgötter und dann vergisst du zum Beispiel normal wie man den zu benutzen dann probierst du so dus mit denen zu schwätzen und eigentlich wollen sie auch schüss dass sie normal mit den voilà, dass sie nicht das wie in wird der- doch schnell in der am Zoo da geleiert sitzen. ja Ohne Loheit ze Name droppe wie Ach, komm, Name drop mal ja, ein aber bisschen. das Detail ist kein Name dropping weil das nützt so da ich sind best friends mit dem an dem heißt du hast mit den Leid geschafft Ja, wir aber waren dann an- hast du einfach- wir das waren kann- an das den kann- favorite Leid 4 der Kamera Demos favorite Oder least dat weiß ich nicht least favorite ich kann am neben aufzählen Ed Harris Robert Duvall Megan Fox James Franco tausende Namen krass, du warst nicht schlecht. du hab's gesehen hast durch die Kamera wat da rausgestochen Mün Will Ferrell Will Ferrell könnt man du für die op die froh zu kommen hat gut gefallen für eine Kamera. ja weil ichs wohl mega groß als ging du warst selber extrem groß ja mir war mé groß wie du hast wie non selbst ne de Will Ferrell ist definitiv in Notch Okay. drwer an dat war an engem Film wo net komediiert war serieux Mei Schott war Schott mat Team ich sollte POV sinn vum James Franco engem Personage da war so e Piano waren enger grosser Menschen an hunn Chi miss so run de Piano no laufen dat war so moment wo ja wohin so eben am eng Kamera guckt da wo man so an zwee so run de Piano laufen Ja. so Fankes spielen du hast mal Will Ferrell Thank you, gespielt. sein Kamera Fernsehnger kommen voilà, dat war dat ass még Will Ferrell Geschicht wie Film waret Zero will ja du Seth Rogen war dran du war soviel bekannt Leute klingt nur lauter Witsche Leid gesagt klingt nicht ja, wirklich das war dat all dem James Franco seg Kollege sinn Ja. den dingen sech sinn an eng dingens rakom an eng Gruppe vu Leiit rakom wo den James Franco wären enger Zeit ihr gecancelt Kinas hueten all Joer so 4 vun de Filmer realisiert also wo hier Realisateur war an war immer dieselbe Kippen an schon eben 6 oder 7 Filme mat Team gemacht wo ich eben sein Hauptkameramann war an hin hat immer eben mega viel bekannt Leute senger Filme weil hin eben jeder kennt Ja. Datcht war normal Bemol so
du hast bla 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 mal eng 10 mat dem wieso wolltest du net DP sinn also Cinematographer zu viel Responsibilität okay Sinn also fir mech haiers du wann am Set sinn huet den de Steadicam Operator eng war eng von den ggréessten Responsibilitéite wann mir mat engem Talent schaffen wo mir hunn mit eng halb Stunde mit dem Talent mir extrem viel zu drehen an da so die Sache wusste 7-8 Stunden de Stro 4 berät schon mal engem Stand den alles miss so dass die Person just dann muss ich durchstellen an dann denkst du okay du musst wirklich de Fokuspole de Steadicam der keiner laben enger 2 Chancen Dich theoretisch du eng riese Responsibilität wat gefällt dir darum dass du am Ende vom Dach hemgehst an net muss weiter und de Projekt genau dat war für michch freier dat war ich wollte einfach eben Sache machen wo interessant waren wusste Wiener kennst den Job muss dann hemgehst und dann fertig net nur zu denken ma Montage ma Color Correction oder alles immer Location passt voilà, da wann der Feature bas dann oft was sind Dayplayer als Steadicam der Tisch du kannst just feen oder 2D scheiern du hin an wis mit das einfach besonders von was Steadicam kannst du gehst du an die Produktion ragesät als in von den Hauptleut an dem Moment für D10 für D Shot wie du gesagt hast, das viel und dir für den Positionen zu kreieren und so weiter und so fort, am Focuspulling und so weiter. Und da finden die Peers ein bisschen Vakanz während paar Stunden. Ja, hier sitzt du vielleicht beim Regisseur an dem Monitor und guckt sich das ganz dünner Platz, also muss gucken. Micromanaging, ja. Weil du hörst den du hast, den gut bezahlt geht für einen speziellen Job zu machen. Aber wann gut ist, dann ist es eine Lesung für den DP. Und ja, wie gesagt, ich hatte nie Lust, die Responsabilität zu haben als DP. Welchen Filmshow warst du gegangen? Das ist an der Valley, eine kleine Schule, die heißt Columbia College Hollywood. Okay. Ja, was wolltest du da machen, wo du dich in der Schule angemeldet hast? Weil von der Experienz hier für mich, 90% von den Leuten wollen Regisseur gehen, die anderen 10% wollen DP gehen. Und nur von den 100% sind vielleicht 10% wirklich Regisseur gehen. Ja. Was hast du da so am Kopf? An dem Moment habe ich nicht wirklich so Realisationen gedurcht. Ich habe mehr an dem Moment die Kamera schon gedurcht, weil da besaß werde ich immer, wie ich mit meinen Kollegen früher Filme gedreht habe, wie ich 10, 12 Jahre war ich immer der Kameramann. Weil mein Papa hat eine Kamera mit so einem VHS-Recorder, mit so einem Kabel. Ich war immer der Kameramann und ich meine, ich mit der Idee da hingegangen am Filmschule für Kamera zu machen. Aber ich wusste nicht an dem Moment, dass das Kameraoperator oder DP wäre. Definitiv nicht als Realisateur und ich meine auch nicht als Produzent. Ja, weil ich das einfach nicht kannte. Und das heißt, wie gehst du von Steadicam Operator bemol aber produzieren also eine Idee wie ich da gehen heute im Endeffekt Regie und dann Regie und dann produzieren ja denkt immer darauf dass noch länger Zeit und ich gemerkt dass einfach Kamera mich nicht mehr interessiert wird vielleicht nicht am Anfang wie du gefangen wird habe ich Courtney Marsh kennengelernt wo nur meine Frage hast hat mich angestellt für Steadicam auf seinem Kurzfilm zu machen, aber weil der Steadicam an dem Film alles POV war ich den Hauptakteur vom Film. War alles so One-Shot, also es waren zwar Kuppe an der Tisch, die verstoppt. Und dann ich im Moment zum Beispiel, meine Hände waren zum Beispiel am Frame, da müssen eben Kleidung vom Akteur und so weiter. Und wissen man enger Hand Steadicam an der moderner Hand hun missen aus dem Dingens zu holen an ménger Hand eben spielen für der Kamera. Aber weil eng so eng ganz intim Kollaboration war mat dem hummer wirklich auch die gemeinsamen Interesse Filmer von dem Moment war Enter the Void Mensch rauskommt vom Gaspar Noé. Dat war so ein großes Evenement wo man direkt drüber geschwart und ja, weil Enter the Void ist ja auch genau das ist auch alles POV, voilà. Steadicam, alles so One-Shot und das war ein bisschen die Inspiration für sein Kurzfilm und hat voll so etwas nur man hat war an einem Programm für Film Independent war dann so einem Lab dabei und wow. So müssen einen Kurzfilm machen hat du abgeschafft ob Realisatrice und du dir so kennengelernt ob einen Film wusst du Tag optauchst an du was den Steadicam möcht
und du steht ja, Regisseurin Frau von den Dreh ja voilà. hat mich op een Date henno gefoten um Job. Ich wollte dann net machen wis schon net vielleicht unprofessionell fand mit den DP hat wetzing Freundin war von der nee nicht so von der Filmshow ja das ist das Problem mit der Lützebäuerischer Spruch das ist der Heinz Sowjet wo in 6 verschiedene Sachen an hat dem Kunden gesagt hey ich mengen hin vielleicht gehen mal Team ob in Drink oder so schmengen wis weil normalerweise als Steadicam Operator will die immer ni am DP schwätzen und immer am DP und also Götter die lauscht nicht wirklich waren alles DP mal se soll machen der Mann ja an schon nie gemacht schon immer der Realisateur van der Realisateur mal gesucht ich sie neben von enger Position kommen wo ich van nicht der Realisateur wäre der sie nicht Chef nicht ein DP an einer Filmshow das hat oft so den DP so vergöttert gehen an dann kreen dé so lang all mensch also ich fand die sollen die zwei sollen mat nie können voilà. Die drei sollen voilà. Schwatzen den DP soll net mengen dass in him op face tritt ja. An Regisseur eben noch net nee das die korrekt ja du hat kennengeleiert an ja. Ich weiß nicht wegen Joer mal du sehen 2011 okay natürlich dann hast aber du hast paar Joer du geschafft aus Steadicam Operator bis eben den Dokumentärfilm weil die ich glaube das immer gemacht wat nee mir hun während der ganzen Zeit schon Filme zu immer gemacht Kurzfilmer musst du produziert hast weil man eben dieselbechte Gu hatten nach Filmer an wenn man dieselbechte Bild hatte für Filmer an hat kein gut Produzenten Erfahrung gemacht mit den Leuten mit denen zusammen am Film Independent geschafft wird an dafür wollte eben der Produzent wo kommt froh natürlich oder du hast dich im Moment noch nicht als Produzent gesinn an der Twitch irgendwie natürlich gehen weil der Zeit man verbrucht hat gesagt ich gebe gerne Tour machen dann fängst du zu organisieren zu denken wie kann den das machen wie kann das finanzieren so Sachen weil ich eben Mengen viel Erfahrung schon unter dem hat als Crewmember hun eng gut Übersicht gehabt wie Set funktioniert an viel Produzenten am Low Budget zu Molz hun eng ganz schlecht Reputation wo ich selber gesinn hun wie man einen Film für 2 Jahre gedreht hun wirklich schon mehr anders weil die Produzenten an dem Low Budget hun oft keine Erfahrung als Crewmember dat sie wissen nicht wie sie solle kommunizieren das oft so get so gesehen als der Feind vom Crewmember wisse Crewmember die können am der Produzent für mich aufzuzocken ja. Das hab sich am Low Budget weil man die große Produktionen du hast eine Union du hast alles mehr geregelt du gehst gut bezahlt das wann du vielleicht ein bisschen Problem muss man denken das ist okay ich kann gut bezahlt du kriegst den festgelöschten Jahresgage und das nicht der Produzent können also du kannst es für Tauschen machen ja voilà wo der probiert bis zu machen an ja schon eben du eben hat einen anderen Produzent an dem Moment dann schon eben Martimo gefangen so 100 Kulissen zu schwätzen und das so und, ja du möchte Sinn wieso hat sie ja ich weiß dat Sinn möchte und so tat einfach willst du nicht einfach den Film produzieren weil Kurzfilm und ja so du nach gehen und schon während der Zeit auch du gemerkt dass ich eben wieso ich überhaupt an die ganz Filmindustrie will gehen als fällig eben an der kreativer Kontrolle dabei will sind weil dat von van Gun wie ich mat menggen Kollege freier Filmer gemacht und duhem an der mich dünnerem hun erinnert weil wie gesot wie ich wieder gesot und ich foss net wie so ich op Filmschau kommen sind mat wegem richchte Büt wie dun hunreck fand wie stellten du statt fir wo dir do suen fir bar keng suen die Filmer gemacht an dem moment oder sue mat Crowdfunding probiert zu fannen oder wie dich du gelöscht Eissuen an eben Familien Mambern gefrot für Suen zu kreen dat war basically mé ganz viel Eissuen wann du bis an enger gewissen Dingen schaffst an der Union zum Beispiel für mech kann man da Steadicam gut bezuelt an dann hust auch bis suen so an dem moment Steadicam mal wirkt mal extrem daier wann du den Equipment muss zo lehen am Ufang Stunde kannst du du benutzt also dein Agent du musst das wie den Schwung du musst
das muss zu den Körper mir schon viel Occasionen kaufen so konnte ich mal lesen an zum Beispiel fest wo nun dat hun Schneikaffe du musst gemoos gehen an alles das wie Kostüm da muss genau passen mit einer Sachen Elektronik an so kannst du Occasionen kaufen du schwätzt so gerade ganz gerne über Ricke Probleme wirklich von du hast du ein Equipment nicht gut also oder wann du irgendwie falsche Bewegungen ist kannst du alles für die machen ja dafür muss der Kur go für zu wissen und, das ist immer so erklärt gehen an der Kuren den Muskel wusste benutzt also Muskel wo Männer nicht viel benutzen weil sie nicht schwanger sind dass Muskel am Reck innen am Reck wo ganz viel angesagt geht von eben Frau schwanger sind weil das Gewicht vom Bauch hängt viel an ziemlich Dave net dat das hängt viel schon an den lower back an das genau das Muskel das komisch an der so Muskel wusste als Mann net wirklich trainiers du trainiers den Muskel wirklich just wann muss was du dann extra in der Fitnessgang viel den Muskel zu trainieren nee weil du ja kein Bandscheibe rausgeflüht nee das einfach das muss entwickelst du den Muskel das schwer für Übungen zu fannen wo dat wirklich schmeren an ich gehe nicht gern an Fitness Gym weil ich schon zweimal mal du Steadicam wo ich sie gefragt wie viel kannst du so, ja da kannst du aber easy die $1.000 ausgehen für das ganz bon Steadicam Person kann auch zwischen dem was sie pro Tag verdienen Equipment für $5.000 kriegen für einen Tag ja das ist ob den guten Commercials und Music Video Features wir hatten schon Leute die wirklich die dann wurden DP 5 Mil kriegt an der Steadicam kriegt 5 Mil Steadicam die schafft vielleicht bis 2 Stunden oder bis du denkst dann ja cool wenn du nicht auch just de schaffs am Mond Equipment trick bezahlt das leider nicht so Job bezielt mega interessant dass du wirklich wie bei Harry Potter das ein Zauberstab dich raussicht das bald wie den Steadicam die sich dich raus das muss passen wie Tansch op Hand das eben das braucht Zeit bis das sich du offen das wie neu schon wis waren eine Zeit bis das passen Mist dann überhaupt nach Steadicam oder nee nicht Produzent 2018 hun ich alles verkauf an hun so an Dokumentär gestach so passioniert fand super wie war da die Sache mam Ciao mit dem Dokumentärfilm da das DVD zum Oscar Nomination grüß gin das wieder der Geschichte fand oder ja das war ganz interessant wie dat sich entwickelt huet konnten hue dat ugefangen de Projekt 2008 wie nach an der UCLA war da war eben an engem Dokumentärskur do an du sollte den Dokumentär mit hat de vietnamesische Freund an du sollten sie den Film machen an mat vietnamesische College sind se kuten se Posuren vun UCLA für ein Dokumentär a Vietnam drehen zu goen iwwer Strossekanner sie sind einfach innergehangen sie hatte kein Story einfach für so Guerilla-Style dat ze man an den weilst eben Vietnam muss durch Autoritäten gehen du musst deklarieren dass du do bist für Apps zu drehen du kannst nicht nur einfach Kamera an Land holen du musst nur Autorisation vom Gouvernement kriegen aber sie wussten natürlich nicht davon mit den Oven das ist so für den Oven wie sie kommen sehen sehen an hier ein Hotel und dir klappe kommen gesagt schon her an die Detail für ein Dokumentär zu drehen und sie so wie warst du weißt du so komisch das Lobemo schon in weißt die Dose für Tränen sind sie ja ich war bla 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 Strassekanner und so ja okay das ist vielleicht interessant mir gehen mal an den Kan gucken für Agent Orange kann er die behindert sie findest Agent Orange Chemikalien geh mal du hin gucken und dann guckst du mal vielleicht eine Idee für einen anderen Film und so sind sie du hingegangen also der vietnamesische Kollege wusste vielleicht schon ein bisschen davon mir hat als Amerikaner an Amerika schwätzen sie nicht viel über das Kapitel wat genau aus Agent Orange das ein Chemikalie wo von Dow a von Monsanto kreiert Ginas an der 70er Jahren oder 60er Jahren für während dem Vietnamkrieg mat Fliegeren iwwer Böcher weil du hast mega Dschungel am Vietnam an du hun sich all verstoppt wisse
Gegner von den Amerikanern. Und für dort zu spritzen, innerhalb 24 Stunden fallen all Blätter vom Baum. Das ist, du sagst, dann wie Port Göft wirklich. Das ist einfach für das gesehen, wo sie sich all verstoppen, weißt du. Das Problem ist, die Chemikalie geht an den Boden, nicht davon aufgesehen, für all die Leute wird gefallen. Die Chemikalie hat Shelf-Life von paar 100 Jahren. Das heißt, geht dann an das Wassersystem und dann sind Leute eben Sachen, wo sie pflanzen und dann hast du Chemikalie dran und dann Bemol huet du gefangen, dat déi Neugeburten oder net all méi ganz viel Deformatiounen hätten an furchtbar Deformatiounen, wie an engem Horrorfilm. War dat an enger bestimmter Gegent oder ass dat wirklich iwwer ganz lang? Das war bisssen überall. Ja, da war eben Ekran haut es eben Vietnam ass nach ganz armt Land an wanns du do geboren was mat engem Handicap, dann ist praktisch keine Zukunft. Du kannst keinen Job lehren, du hast kein Support sozial. Das heißt, ganz oft gehen die Kanner an den Heim gesagt, weil die Familien sich nicht können die kümmern. Also da musst du schaffen. Aber sie keine Suchen. Und dann sind sie eben da an den Kahn gegangen, wo den Typ ihm gesagt hat, sollen mal durch nach gucken gehen. Und dann haben sie die Firmen da kennengelernt und so weiter. Und dann haben sie da während einem Monat Benevol gemacht. Einfach ausgeholfen, ohne Kamera. Einfach für zu lehren und für mit der Kamera zu sehen und so. Und dann haben sie während einem Monat gefangen mit Filmen. Und das ist alles mega Verité-Film. Das ist nicht mit einer Story und so weiter. Das ist alles nicht mehr hier in Alltag gefilmt. Und Mini-DV, weißt du, Low-End-Kamera. Und dann sind sie am Träger in Amerika gekommen und haben sie ein bisschen das so zusammengeschnitten. Und dann ist sie sein Weg gegangen und das Projekt ist auf Eis gelöscht gehen. An dun enges ders eben 2013 oder so hummer all Harddisken opgemacht. Wir konnten ja nicht und heute hat mal eben von dem Dingen erzählt von dem Projekt an hun dat Footage gesehen an hat noch nie selbst gesehen, also es war sensationell Footage Sache wo man nicht am Film nur am Endfilm gewesen weil einfach zu viel aus an hun einfach gesagt, muss den Film fertig machen und dann haben wir angefangen Kontakt opzuhöllen am Chao Chao aus der Jung den Demos war vollcht waren Demos schon wo sie kommen sind net wie stellen Stadt 100 Kanner die alle Götten so Sachen hunn an sie wie sie beim Chao gelernt hin natürlich auch Talenter eben eben wenn es engem Talent weil hin kommt molen an Design und so weiter mir auch Mentalität hin wisse du die Firmieren die sind mega hart die sind nicht so die hat alle eine gute Chance ne, die wissen ganz genau die kann sind für recht von ihrem Leben sind der am Heim die meisten Leute werden he stirven an diesem Heim die gehen nähern nur hin natürlich die Firmieren das für sie eine Statistik so, okay jetzt sind 100 Kanner keine Zeit für mich Date zu kümmern oh ciao du willst gerne ein Artist gehen ja okay bonne Chance. Aber den schauet nie als Antwort ugehol wis an huet immer gesot nee ich meine ich werd reüssieren ich werd irgendwann enke all még Bilder még Designs huet immer gesot a Japan weisen weil dat so dat gräesstend an segem Kopf war ja an dofir war hin über mega starke Personage auch ganz komplex an noch ganz war einfach ein interessante Personage weil die Fehler hat wo all Mënsch huet an he war ganz op iwwer die Fehler an net geschummt an dafür war eben den Hauptpersonage obwohl se moderner auch gefilmt Kontakt noch mit dem gehabt nur 2008 ihr dir gefangen hut oder wie ist da weitergegangen sie Trickgange für weiter zu filmen das kann man engem Skript dinger Idee oder wie ja mir hun besten Apps zur Summe geschnitten an dünn eben geguckt da ich weil man muss fannen bei einen vietnamesischen Tradukteur weil alles war vietnamesisch an den Hummer ein Mädchen von just recht von der UC San Diego graduated das und dat war der Dienst das war Mandy.com kennen die Website du musst so einen Jobsänger ausgemacht Vietnamese Translator /Editor und dat war der Dienst was ich gemeldet huet an dat man da ist gefangen de Projekt an hat das man konnten den Zweckgänger Vietnam für weiter zu filmen
an den nächsten für dich net Ciao Beyond the Lines geheescht mir huet War Within the Walls geheescht an den hat immer op Festival geschickt an as rakom op Festivalen an den Hummer ein Distributeur von den als gesot huet ja das ist ein guter Film schmengen du kannst Story viel mehr kompakt nachmachen hast nicht vielleicht los ein bisschen weiter Montage zu machen und dann schöpfen ich dann strecken nicht zu für dann für Tosca zu qualifizieren und mir eben nur gefangen okay ja dann guck mal für die Story nach mir kompakt zu machen und nummer eben an der Kino gesagt während einer Woche zu LA ja und dann haben wir so eben für Tosca qualifiziert das mich mit dem nächsten Frage gewirrscht wie kriegt ihr einen Film überhaupt so weit dass in echt qualifiziert dass wir Tosca zweitens dann noch eine Nomination kriegt mit gibt ihr dann die zwei Routen die Kanzlen die wird Festival Circuit wo du ein Löschtös von so 120 Festival weltweit von du von den Preise gewünscht was automatisch qualifiziert oder eben du setze für eng 2 Wochen an de Kino entweder LA oder New York Menge geil ja wann der Kurzfilm als Mensch just op enger küst für Feature op den 2 Küsten auch von de Preis an engem Festival gewünscht du musst trotzdem nachrechen das nicht dass du dann automatisch qualifiziert das just dann hoste den Checkmark eben für das du kannst okay du kannst aber just eng Application oder nee schon müssen 100 DVDen op der Hand brennen Zeit MacBook Pro wenn man so low budget net gefangen Duplikationen zu bezahlen von $1000 du hast miss 100 DVDen ragin du war Screen an net so populär 2015 die 100 DVD für wen für Academy Members für die 100 DVD nee weil die echt Kategorie als just für Dokumentärbranche an das nimmen e gewisse Leid von der Dokumentärbranche Tisch du brest dann nicht so viel an dann die zweite Kategorie ich weiß nicht und hoch nach pur 100 gebrannt ich kann mich erinnern ich war am Apparementstudio City ich weiß genau wo ich so zum Büro mit diesem 17 Zoll MacBook Pro kennst bestimmt den 17 Zoll eine Männer an am DVD-Studio Pro ran raus ja weil alles mischt für Tosca ne das war just für Konsideration für Shortlist gehen wie viel trittst dann da wie viel melden sich schmengen an der Shortlist hatten sich just mensch 8 oder so gemeldet und dann 10 Shortlist von den 80 und dann nur Nomination 5 von den 10 also sie schon viel Hürden zu holen die muss packen für überhaupt bis zum Endziel zu kommen ja aber wie gesagt mir hun Kinder geholfen am Anfang für die Shortlist wir sind dogegangen keiner kannt do blanc Sachen hingeschickt eben mir hatte kein Renommee an Schmengen das eben dat war cool weil der Film als reconnaisseiert gehen eben net weil mir bekannt waren mir weil der Film gut war wie dann mam Lobbying dass ja ganz viel den Film den nur gewöhnt der das normalerweise den für den am meisten Lobbying gemacht geöffnet ganz viel mal Connections zu denen die innerhalb von der Academy für das du kannst dir nur klappe go also stimmt wie Reis sie so all dat net wo mit das wo an immer op Shortlist kommen sinn hat immer zu PR-Firmen ugefrot fir repräsentéiert ze gi fir dat se können als pushen sind alle ne gesot weil man nobodies waren du wie man op Shortlist kommen sind salzreck kommen du wisst wo Interesse leiien ja mit das auch so das die ganzen Zeit an ehrlich gesot ich schwätze gern iwwer dat an ich sie gern open darüber weil ich fand das kind net seht muss gesot gehen für das all die Leitfleisch wo no komme wo der Filmschule komme mat den Lige wo an der Filmschule erzählt kreen dat alles als Preis eine gute Film zu machen und dann fällt alles vom Himmel das nicht so ja. In der Filmschule so dat die ganzen Zeit wieso dann net wirklich was du wirklich muss machen an dieser Industrie für Suse ja du sind sie eben als kommen an den Hummer eben eng PR Firma geholt tun sie gemacht
Und du ihn schon Ich weiß finanziell nicht. unterstützt dem Moment, weil eine Person, die ich so gehen heute eben für bei Tosca Darreichung, heute ich selbst da gekümmert oder steht der Lorem lang da und Nee, wir stehen allein da an der Weiterem, wo wir uns so nach Familienmembern hier so gefragt haben. Wir hatten nicht gesagt, keine Zeit, weil das geht alles ganz schnell und du musst einfach bereit sein für direkt so und zu bezahlen, für das mit den Leuten kannst du Summe schaffen, weil du es just 2 Monate oder 1 Monat zwischen der Shortlist und der Nomination für Lobbying zu machen. Das ist just 1 Monat. Wie genau gehst du das dann nun? Wie alles an dieser Industrie, du bezielst irgendeinen, den Achse hat und all die Leute von einer Akademie sind von eben ihrer Wort gehen und die gehen da just Achse, wenn du ihnen so gehst. Das heißt, wir bezahlen dann eine PR-Firma 20.000 oder so. Ja, und dann schicken die dann eben E-Mail-Blasts und all die Member und dann organisieren wir 2 Screeningen, einen zu New York und einen zu LA. Weil du die meisten Member wohnen. So mal, hey, alle Member, wir organisieren ein Screening für diesen coolen Film, wo vielleicht nominiert kann gehen. Kommt alle gut dahin. Könnt gehen, das ist just für dass sie wissen, dass der Film existiert. All die Leute, die kommen, sind just Freunde, Kollegen. Das ist traurig. Traurig. Ja, das war, weil die gehen auch sowieso schon so ein Screening von Brad Pitt da ist. Weißt du, in diesem Film wird Brad Pitt nicht dabei. Also wäre nicht interessant für sie da zu sehen. Aber nee, jetzt sind da vielleicht 2 oder 3 gekommen. Sie haben auch dem Moment einen gebrannten DVD von ihr daheim leihen. Ja, Sie können nicht gucken, auch nicht an die Kinder zu bewegen. Ja, und dann eben, dann hoffst du eben, dass der Presse kriegst während dem Moment, dass eben Leute von der Schwätzen und dass Akademie-Leute eben von diesem Film anwürscht. Viel von den kreative Branchen haben genau das dort als Problem. Das an der Kunstwelt das genau dasselbe. Ja. Die größte Währung, die du hast, und als Mädchen hast du Aufmerksamkeit. Und die musst du mit allen Mitteln, musst du die irgendwie erkämpfen. Ja, das so. Hauptsache, die Leute schwätzen von der. Hauptsache, du bist irgendwo, oder dein Nummer, oder dein Abisch ist irgendwo in aller Munde. Und das ist mehr wert, im Endeffekt, wie die Qualität von der Abisch in sich. Ja, so lebt auch in der Politik. Ja, das lebt überall. Das ist natürlich so ein Überall, kreativer also. Beruf. Es geht Das just wirklich nach überall. wen am Herz der jetzt dann. Voilà. Aber ja, und da selbst werden sie dann nicht an der Filmshow wirklich erklären. Da sollen sie eben just live the dream. Sarah Seben. Sie ist just kreativ. Wei, wenn du gibst how de Kur bei einer Filmschule gehen, was gibst du den Leuten so, was sie sollen machen? Wenn du nämlich wenn du immer weißt, dass ist, siehst du die Leute ziemlich brauchst kein Film mehr zu machen, wird keine gucken oder du hast sowieso keine Vorstellung. Nee, das ging nicht so. Eben, also wie war das denn, war das meinst du Ding Lektion, wenn du denkst, so wie gehst du eigentlich so, wie lässt dich am besten? Mit welcher Ausstellung soll den der Ziel du verfolgen? Es ging so, du musst ein Brand aufbauen. Du musst dich von Anfang an vermarkten. Und du musst aufhängen von kleinem Mund an dem Sinn, dass du mit den kleinsten Projekten, dass du irgendwo ein Publikum aufbaust, von Leuten, die dich kennen und was du musst, die mit dir zusammen groß gehen. Ja. Weil es sind die Leute, wo die Repeat-Customer sind, weil du brauchst Repeat-Customer. Du kannst nicht mehr von engem den Einkehr dein Film guckt leben. Du musst dauernd Fans haben, die dauernd den nächsten und den nächsten und den nächsten kaufen. Oder den nächste finanzieren durch Crowdfunding und dann noch denke dann kaufen. Das ist so ein Krise eben. Vielleicht sollen sie das heutzutage auf der Show, ich weiß nicht. Ich schon nicht so hören. Ich schon just hören, mehr gute Film, hier sind alle technische Sachen, was du musst wissen. Und dann, sie haben ja gesagt, ja, Networking ist wichtig. Mir das geht so nicht richtig erklärt, was du sollst machen. Boah, wir sind nicht fertig mit der Oscar-Geschichte. Da war da, war du so weit. Du hast die Nomination, du bist angemeldet gehen, du bist an den Dolby Theater gegangen mit deiner Frau. Da muss ja eine geniale Erfahrung gewesen sein. Trotzdem ganze Frust an Enttäuschung von 4 drin. Das war eine mega Erfahrung. Es war krass, also dass so der Red Carpet, das ist so ein bisschen wie an einem Stall, weißt du. Das sind dann Hunderten von Fotografen und Reportern und so weiter. Und ich stehe dann an der Reihe und dann gehst du noch mehr noch über den Red Carpet gefeiert mit so einem Ascher. Tisch, das ist so wie in einem Laufband. Stall, das ganz gut. Voilà. Und dann gehst du eben darüber und das sind dann 5 Seconds of Fame. Ich habe mit Kanal Plus geschwärzt, roten Teppich. Und meine Schwester hat mir nur einen Screenshot geschickt, hat das geguckt auf Kanal Plus. Und so haben sie mich gesehen. Und
fand ich mal da so denken so da gucken Leute und dann interviewen sie so einen kleinen Dokumentär gemacht und die werden nach allem wis ob den Brad Pitt an all die bekannt Leute und da werden Leute so wie das da Fleisch war ihre Film 4 und den Oscar schon waren op Netflix Demos nee nas Kaf gin wie Shortlist okay ist 4 ihren Drop Leiit hun de Film gesieg hat ja das auch du an dem Moment so auch wo PR Leute akomme weil die sind der Mattium roten Teppich an die signalieren dann zum Beispiel so Schweiz Französisch Deutsch Englisch schwarzen all die Sprachen perfekt check mich bei all die Reporteren wo eben von Deutschland oder so sehen und dafür konnten dem ich dann hin checken. Hast du dann eng Grätscher präpariert für den Fall dass du da gings genannt gehen als Gewinner? Ja ich weil dem konnten sei filmisch hat nicht gesucht ich wäre mal der Bühnengang vielleicht merci gesucht mehr hat halt bis 4 Bre dann du musst auch dann den Thank you List gehen wo sie da schon an den Teletext haben weil das lief dann op der Tele wo sie merci so seriös sie froh allem für hier Thank you ja und doch sie positionieren dich zu hin von den Kategorie kennt du sitzt op Dinge Platz und werden der ganze Dingens und dann engel dazu Kategorie für hun könnt dann in Asche und dann bringen die dich so op eng einer Platz wo Kamera an dann besinn wo dann Kamera op dich sehen Documentary short die sitze ganz Kamera Kurzfilm wann Lützeburger nominiert waren du sitzt so an denen Logen ne ein cool Platz mir das die sitzen net ganz Zeremonie dort das ist 5 Minuten für run können den dich sicher und dann kannst du dich durchner sitzen von den Kategorie fertig was rausgeschickt ich wäre gewinn auf der Bühne steht und du da so den Tränen wäscht mal Platz ja, voilà, die next Kategorie genau wie romantisch erste Milli ganz Fantasie war das schon die last Jahren hu sich schon los im Englisch also bei dir Mann geben der Niveau von meiner Naivität verzieht ja mit das trotzdem flott schwesen nicht also das ging doch klar ja das eben ich meine dass der geschwar war die Zeit noten Oscar weil das wusste wie du gemacht oder wat gist der Wünsche weil der vielleicht mehr gemacht hat es ging mal wünschen dat man Projekt parat hätten für direkt no mir hatte kein parat und das wo da den werden sie der Filmshow so und das daten sie immer will wissen was der nächste Projekt ist ja das immer froh das mir cool wir hatten da nicht weil mir alle Energie und Konzentration an den Film gestachen während bald 2 Jahre komplett vergessen. Dat ist die froh kom mat all Mensch mit dem ze geschwar is an der war so mo gucke mir pu Sachen am Kap mit du hast neich spezifisches nach ja Courtney hat schon Preskripte wo du gefangen mit net brett hat gut dann auch eben en Agent an den Manager bei guten CIA an anonymous Content bei guten Braten die hun dann noch ganz schnell so die Interesse verloren neich brett war is Agenten an all die Leute die interessieren sich just nimme wann 5 was van zu bis kommen ja genau was so do sind da stie alle goete Flang me die net fir dich kämpfen du musst all dat selber machen an dem sinn war mir eben naiv an mir hu gedurcht okay lo hat gepackt lo Agent Manager mir Oscar-Nomination an lo schreiben lo Skripten ha an noch nicht die richtig Leid mit denen man zu Summe kommen sind die vielleicht nicht frisch verstehen wegen sort Film mir will man die konnten nicht immer aufhängen und die immer so Notize gehen in einer Zeit sich so weißt du, da fängst du nur zu denken da fängst du an Sachen zu schreiben für einen anderen für einen Agent oder einen Manager zufriedenzustellen das Problem was uns das muss
die wissen selber nicht wetten sie gern hätten der Tisch wann dat müsst dann die wissen nicht wetten sie wollen da gehst doch an einer Richtung wo wir überhaupt nicht da gut haben dann das Kind zufrieden schützt der Wasser und der Wein da ist ein Zeit gebracht bis man das realisiert hun an da geht viel Zeit verloren an ja an der verlieren leider Interesse an den immer gesucht doch ja es besser mir gehen getrennte Wehen mit denen weil die passen als nicht ja an Loging mal ganz ernst machen das eben so eng Layer weil den Hummer wirklich so gefangen richtig Skripten zu entwickeln und zu schreiben an lo Hummer ich ging so 3 oder 4 Schwesen wo wirklich Brett sind vom Werk gehabt hat dann 2016 vielleicht okay dann ja wir können ja über 2 Projekte mich spezifisch schwätzen 2 Projekte die die Medien nicht auch geguckt tun mal da kommen wir genug am Bottle unconditioned persönlich ich gewusst von her nur mein Schwaführung wahrscheinlich 2 Jahre oder so du hast ja ein Crowdfunding dafür gemacht und wie was du mal kommen also wenn sommer kurz erzählen was Lambic Beer überhaupt das für die Leute die soll gucken wollen also nur den Oscaren hun wirklich gefangen um mega an Craft Beer aktiv zu gehen an mega Fan an so eben speziell Flaschen zu sichern und so weiter viel Kollegen abgebaut an der 10 wirklich eben an der Filmbranche sind und immer fand wo war so gute Film wie wat Craft Beer ich will gerne Filme gesehen ich will gerne Quality Content gucken über Craft Beer intim Sachen ich will gerne wissen wie die Familien mal näher sind wo die Produkte produzieren an schon nicht richtig fand weil das meist war so Fanfiction YouTube-Videoen und ich mir einfach gedurcht ja mit meinem Kollegen Mario den DP weil hin noch Fan vu Craft Beers kom man Film iwwer Craft Beer an den hummer eben hun méi ugefangen Sujet ze fannen an ja IPA as be mega populär an Amerika an so weiter déi zochte Bayier méi all die Leiit ha an Amerika an oder an andere Ländermenglech sinn hunch immer von dat sereck kommen sinn op de Belsche Bayier und hab sech op Lambic und immer gesot dat eng Source d'Inspiration bes werden se nie konnten heimmachen an dat du den Holy Grail vun Bayer eben an dem Sinn dat het ganz schwer ze machen dass se mega opwand kascht extrem daier an Amerika wo die Infrastrukture so viel mit daier sinn als unme zu Sachen zu produzieren an den hunn eben nur gefangen bei Medo eben dran zu investigieren wir sind 2-mal an Belschgang für Recherche zu machen an eben die Leute kennenzulernen an hun gesinn wat für eng History du han drchtecht an dat Ball komplett fortgegangen als nur Zweite Weltkrieg ja an hun gedacht, okay schmerne Teilriver weil echtens sie ganz viele Leute diese Stoner inspirieren und erzählen Tisch das eng instant Fanbase wo du hast für den Film zu gucken und dat könnt op dat gesot hun du musst Apps opbauen wo kann eng Vision gesehen wie wennst du den Film kannst verkaufen aber diesem Produkt war eben méi einfach weil Bayer 10 die lebt Instagram Posting Bayer Collections und so weiter wette trinkt mischt Reviews und so weiter mega aktiv und ich war auch aktiv darauf an ja hun ich gedacht, okay ich benutze dat als mein Publikum für de Crowdfunding zu machen an das doch noch mein Hauptpublikum nur für zu verkaufen an dann hoffentlich Fleisch geht du raus und dann ja für Lambic war eben dat wo eben weil so begehrte Flasche sind an net aber wat war der Gedanke für Regie zu feieren an net zu produzieren das heißt interessant von Dinge allgemeiner Geschichte du war mein Film schon und genau zu wissen was du das machen mit dem Moment Kamera der rutschste Bësse so an produzéiere Randes meine Person was Regisseurin ass. Da gehst aber träger op Regie feieren. Also da war bisse wann du produzéiers fehlt du es oder wieso hast dat hin an hier? Nee ich meine net dat mal es fehlt ehrlich gesot sind Schläver Produzent. Dat war so ein Passion Project. Dat war bis fertig mich begehrt huet, wo ich einfach voll selber an Tandeben holen. Ich hatte eng Idee, wie der Film soll sinn. Also ich hatte keine Idee von der Geschichte nach, weil das ganz schwer zu summen zu kriegen. Aber das einfach, ja, ich war passioniert eben darüber und schon einfach gedacht, ich wäre vielleicht die beste Person für das zu machen. Geschichte erzählt. Ich kenne mich manchmal Dokumentärsfilme aus. Wie oft passt du Studenten an Belschgang? Also weißt du so in Amerika gedreht mit Belsch so wahrscheinlich Dinge Filmen wie erfasst du vielleicht 6 Mal mit den Recherchen
und dann triffst du dich mit den verschiedenen Familien, mit den verschiedenen Brauereien. Ja, und das ist dann so ein Zyklus, weißt du, das fängst du dann an, am Anfang als ein bisschen hart eben für muss Connaissance mit ihnen und so weiter, muss Vertrauen aufbauen. Und dann am Anfang als ein bisschen mehr generell froh, und dann gehst du mehr weiter und dann wirst du mehr Confiance von ihnen kriegen, so geht mir Dave und dann geht mir persönlich und da fängst du wirklich recht um die richtigen Sachen zu kommen. Und das ist auch etwas, was ich gelernt habe. Ich habe schon oft angefangen mit den Interviewen und dann habe ich nur später an der Produktion ein paar Jahre eine zweite Kehr oder ein paar Mal ein Interview machen, weil das nächste Interview war viel zu viel frei. Ich habe viel zu viel generell Fragen gestellt. Wo mir den Film geguckt haben, was mir besonders gut gefallen hat, ist einfach wie die verschiedenen Sorten von Familie. Du hast wirklich, natürlich geht es um den Bayer, mit geht es um die Leute an dran. Und das am Anfang denkst du just, aber das Lambic Beer, wie geht die gemacht? Und das ist mehr so, wenn sie eine Reportage gucken über die Getränks. Mit da bemol vergessen den Bayer, wenn das kann so sein. Du weißt, was der Bayer ist, du weißt, wie gemacht wird, was ein Opfer das. Mit bemol geht den Personagen, da geht es darum, wo der Pap, der will das Business nicht aus den Händen gehen, dann steht man ein bisschen so wie Shadow über seine Kanner. Dann hörst du so den modernen, ein bisschen den Hipster, den Zigarette am Bar holt an der ganzen Zeit, einer Tricker möchte, dann du hast auch die Engen, die vielleicht ein bisschen jugieren. Wenn du mit den Leuten geschwatzt hast, waren da bestimmt noch Sachen dabei, also die werden nicht alle gute Fans von Nesien, oder sind sie just kein Fan vom Raff. Das ist auch ein bisschen so, wie sehen, also ein Outlaw vom Lambic Beer vielleicht. Da war verschiedene Sachen, wo man nicht gewesen sind am Film, wo ich nicht wollte, so viel Real Housewives of Lambic Land, man. Weil ich hatte Kinder viele so Sachen dran, wo viel mehr Scheiß geschwätzt wird, über die einen oder die anderen. Das heißt, die Sachen gaufen aber gesagt, du hast dich just geschnitten. Ja, weil für mich war das nicht der Bild vom Film. Der Bild vom Film war einfach für den Moment an der Zeit zu weisen, wie sich das alles evaluiert und dass den Zyklus ist. Dass Lambic immer irgendwo ein Problem hat. Und das ist, weil es nicht gekauft wird oder weil es zu viel gekauft wird. Oder also wie gesagt, ich habe mir immer eine Menge Fragen geguckt und das, du hast es vielleicht gemacht, weil du eine Passion hast für die Note Bayer. Aber das ist eine Geschichte, die universell ist und ich fand, wir sollten die Leute gucken. Also ob sie sich für Bayer interessieren oder nicht, ist meiner Meinung nach nicht der Grund, wieso ich soll gucken, weil wie gesagt, keine Reportage über Bayer ist, mir weil einfach just eine extrem interessante Geschichte ist über Generationen, wie die Stadt verändert, wie die Industrie sich abgebaut hat. Und dann ist es aber einfach cool zu wissen, dass es wirklich eine ganze Welt gibt. Wir denken heute drüber, wenn den Travis Scott Sneakers rausbringt, sind die eine Sekunde fort. Es gibt auch Leute, die bringen Lambic Beer raus und die das eine Sekunde ausverkaufen. Ja. Und das war wirklich der Bild vom Film. An dem Sinn hoffentlich, dass noch Leute beyond just Beer Geeks das gucken. Nee, an der Film hat mega Success, weil das einfach schon noch nie gedacht. Das ist interessant. Meine Mama hat das Tisch gesagt, hat gesagt, sie hat nicht erwartet, dass der Film je so viel Success hat. Merci für das Vertrauen. Ja. Nee, mit das einfache Schmengen, weißt du, wenn die Leute hören, Dokumentär über Bayer, da wissen sie vielleicht auch nicht, was da wirklich ist. Und das ist auch dann, weißt du, da muss ich dann immer alles erklären, das ist dann als zweitrangig. Und wenn ihr könnt, okay, Dokumentär über Bayer, das ist schwer, das so am Anfang zu verkaufen. Ja, das war wie wenn ihn, ja, weil du siehst, wenn ihr seht, dass ein Dokumentär über Bayer, hat er den für so gewissen, das ist nicht ein Stigma. Ja, doch. Es hat ein gewisses Stigma, wenn ihr seht, dass ein Dokumentär über Bayer, wenn ihr aber da guckt, da versteht ihr, dass er besonders ist. Also ich weiß nicht, ob es kann sein Kunst nennen, mit das eine gewissen Artform, die relativ limitiert produziert wird, dann die über die letzten Jahre explodiert ist. Und das ist ganz interessant. Ich bin interessiert und Sachen, wo eben mehr so Nische sind, wo nicht viele Leute vielleicht kennen. Und das war genau die Sache mit Agent Orange. Also, die erste Footage gesehen habe vom Ciao, wusste ich nicht, was Agent Orange war. Ja. Das sind alles so Sachen, wo du lehrst, und ich bin eben interessiert in dem Sinne über Dokumentären, die etwas Neues so beibringen von einer Welt, die wir gar nicht kennen. Und in dem Sinne, ja. Aber Jerry, schon eine froh vielleicht. Du weißt ja, dass unser Podcast den Elevator Pitch heißt. Wenn du an einem Gebäude stehst, für einem Lift, du drückst auf der Knöpfchen, dir geht ab. Wer steht an dem Lift? Das kann eine Person sein, lebend oder tot, mit der du wahrscheinlich die nächste halbe Minute oder Minute verbringst. Wen gehst du da gerne im Lift gesehen?
klingt vielleicht ein bisschen Klischee oder wie nennen wir das plötzlich? Ja, Klischee. Das ist Klischee. Okay, voilà, das ist Klischee. Ich ging also van den Person ass mat dem ich kennt mich innerhalen hanno a Profroe stellen da werd fir mech de Stanley Kubrick weil obwohl hin so bekannt Filmmaker as an Realisateur an so weiter also vielleicht bisse Klischee fir se wieso ich lo op hin zo kommen as das Apps wat he gemach huet mat zinge Filmer wo ganz schwer not zu machen ass wo bis lo haut es das wirklich ke richtig kann machen ken Vielleicht den vom Nuste können das Jonathan Glazer, wo ich auch ein großer Fan von ihm bin. Das so, du musst einen Film, den extrem erhaltsam ist, wenn du auf Tele, wenn du durch Tele, durch Schiene gehst und du spielst mal Kubrick-Film, Shining oder Clockwork Orange oder was auch immer, auf der Tele, da bleibst du immer hängen. Du lässt das immer laufen, weil das Qualitätskino und das erhaltsam mir das auch extrem Niveau an die Balance ich ging einfach gern irgendwie eng vorstellen wo ich kann raus von we so eng Balance krit das am Menge bei de mischte Leute haut es das fehlt die engen sind zu viel artistisch ja zu viel kommerziell das ganz schwer zu machen also ja vielleicht ja Stanley Kubrick. Okay, was der Lieblingsfilm vom Stanley Kubrick? Eyes Wide Shut, sein letzter Film. Wir gucken den all Jahres für Christtag, weil das ist ein Christtagsfilm. Du weißt, das ist ein Christtagsfilm? Ja, weil während Christtag stattfindet, Geschichte. Ja, okay, ja, stimmt, ja. Ich denke, ja, bei Christtagsfilm echt so eine andere Sache, vielleicht mehr. Nee, wir so Love Actually ja, oder... die gucken wir all Jahres. Oder sogar Harry Potter, obwohl ich nicht genau weiß, wieso das Christtagsfilm ist. Ah, das wäre, weil so eine Serie für 7 Filme. Wie ist es dann mit, mir noch drüber geschwart, aber du bist ziemlich fest an Amerika verankert. Mir gehst du nach ein Kehr zu Lützeburg, weil noch du probiere Filme zu machen. Du hast gesagt, du hast schon ein bisschen, hast Demos probiert für den Dokumentärfilm, dann so und so zu kriegen, schlussendlich, oder du schießt mal ein paar Leute beschwadern. Ja, ich ging gerne etwas zu beschmerzen. Es sind Projekte, das große Projekt, das wir haben, spielt sich zu Berlin oft Geschichte. Das ist ein Remake am Anfang von einem Exploitation-Film, wo man will ein Remake machen. Ich kann nicht den Namen so, weil ich keine Lust auf den anderen 4 Eis möchte. Okay, ja. Aber das ist das erste Projekt, wo ich ging so an, wo wir in der Zukunft tun, wo ich gerne etwas vielleicht mit Lützeburg zusammen machen und mit Deutschland, weil eben komplett ging zu Berlin stattfinden. Aber du wirst auch der Produzent eben an Regie feiern. Ja. Ich meine, es sind 2 oder 3 Filme 4 drin, wo man muss machen, immer die machen, weil das ist ein großer Film. Das ist so der nächste, wo ich dran denke. Ich gucke immer so, ob Projekte da sind, wo ich kein zu Lützeburg machen. Ja. Vielmals merci, Jerry, dass du heute hier warst. Das war wirklich cool. Wir hoffen, dass die Leute auch zu Lützeburg können The Bottle Condition gucken. Und wenn dann ein Longmetrage rauskommt, dann können sie den hoffentlich doch gesehen. Merci, vielmals merci.